Und somit grüß dich zurück noch einmal zum Truck Racing Spiel. Beim ersten Video hab ich zuerst die ETRC gemacht, jetzt werden wir die World Series probieren. Zwei unterschiedliche Ligen, sag ich jetzt einmal, aber dennoch, ja, du weißt eh schon, um was es geht. Wir werden das jetzt mal nochmal probieren. Weißt du was? Wir werden jetzt einfach einmal die Sarah nehmen, genau, im Buggyra Racing Team. Ja, was weiß ich, ist ja wurscht. Wir werden nehmen Misano, Ungarn, Nürburgring könnt ma, Autodrom, Laguna Seca, jetzt schau ich noch grad, Circuit of America. Winton, Australien, Kanada, Indianapolis, Misano, Ostküste Italien, Slowakei, Nürburgring, wo ist denn das? Tschechien haben wir gesagt, genau. In Spanien, Laguna Seca, Autodromo. Weißt du was, das könnt ma nehmen. Mach ma. Wir lassen die Einstellungen nochmal so. Umschalten mit manuell, das tu ich dann eh erst, wenn wir wirklich einmal anfangen, eine Karriere starten. Schauen wir mal, was da jetzt auf uns zukommt. Ich find das irgendwie lustig. Ich weiß nicht warum, keine Ahnung. Frag mich bitte nicht. Kurz und schmerzlos. So. Nee, passt. Na komm, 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 spiel. Wir haben keine Zeit. Warte mal, ich dreh da ein bissel lauter. So. Perfekt. Tatra. Na bitte, jetzt hast du's benannt. Start. Wieder in der Helmansicht. Ich hoff, ich bin nicht zu leise. Und go! Wie viele Runden? Drei. Links unten siehst du der Kurs und alles, was dazugehört. Dieses Mal mach ich aber kein Replay. Also, diesmal ist nach dem Rennen gleich aus, damit's nicht zu lang dauert, gell? Boah, der hinten geht. Bist du deppert? Achten Sie auf die Kühlung der Bremsen. Besprühen Sie sie mit Wasser. Ja, bin schon dabei. Siehst, vergessen. Ich hab vergessen, dass ich die Puppen andreh, weil das ist ja der weibliche Preston Garvey. Und nein, ich kenn die Strecken noch nicht. Also sei mir nicht böse, wenn's das erste Mal nicht hinhaut. Nur weiter so. Sie können dieses Rennen gewinnen. Naja, also so wie mir der Vordere wegzieht, bezweifle ich das jetzt einfach einmal. Prinzipiell, so wie mir die alle davonziehen, bezweifle ich das. Sie sollten mehr Tempo machen. Gusch. Schau dir das an, hörst, wie mir die davonziehen. Sie sollten mehr Tempo machen. Wenn Sie eine Lücke sehen, nutzen Sie sie. Achten Sie auf die Kühlung der Bremsen. Besprühen Sie sie mit Wasser. Kurzer Augenblick, jetzt geht's mir auf die Nerven. Audio. Stimmlautstärke, das muss die Puppen sein. Ja. So. Ich geh da. So, aber. Ja. So. Wo sind wir denn? Dritter. Wow. Also wie du siehst, das Feld zieht sich schnell auseinander, ha? Wir müssen mit dem Wasser sparen. Wir haben noch zwei kleine Runden. Bremsschaden, okay. Super. Sie rennt trotzdem weiter, ne? Na ja. Also ich glaub, für a Let's Play wär das Spiel sicher geil. Nur hab ich halt die Vermutung, dass da wieder der Story-Modus oder die Kampagne selber an sich wieder nur eine Aneinanderreihung von Rennen ist. Naja, Vorsprung auf den Vierten hätt ma ja. Wir werden schauen, dass wir jetzt ein bissel mit dem Wasser sparen, weil ich glaub, das ist relativ sinnvoll. Aber brauchst du nur schauen, wie die die ersten zwei davonziehen. Oder ich bin wieder zu feig. Naja, irgendwas von beiden wird schon sein. So. Ja, vielleicht schaffen wir's noch, dass ma wenigstens einholen, weißt? Oder dass ma wenigstens, dass ma's einholen noch, das wär schön. Mit unserm Tatra. Ein bissel noch. Das sagt sie mir jetzt, was, das weiß ich schon seit drei Runden, dass der Wassertank irgendwann einmal laa geht. Boah, also die zwei, puh. Sind mir dann auch nimmer wurscht. Okay, ich werde mich verabschieden und wir sehen uns dann das nächste Mal wieder. War jetzt eine kurze, schnelle Runde, aber mir macht es so richtig Spaß momentan. Ehrlich. Das ist eine richtige Gaudi. Weißt was? Weil die Zeit haben wir. Da hast du ein Replay. Bis zum nächsten Mal. Baba.